Ein Traum, gar seltsam schauerlich, ergötzte und erschreckte mich. Noch schwebt mir vor manch grausig Bild, und in dem Herzen wogt es wild. Das war ein Garten, wunderschön, da wollt ich lustig mich ergehen. Viel schöne Blumen sahen mich an, ich hatte meine Freude dran. Es zwitscherten die Vögelein viel muntre Liebesmelodien. Die Sonne rot, von Gold umstrahlt, die Blumen lustig bunt bemalt. Viel Balsamduft aus Kräutern rinnt, die Lüfte wehen lieb und lind, und alles schimmert, alles lacht und zeigt mir freundlich seine Pracht. Inmitten in dem Blumenland ein klarer Marmorbrunnen stand. Da schaut ich eine schöne Maid, die emsig wusch ein weißes Kleid. Die Wänglein süß, die Äuglein mild, ein blond gelocktes Heiligenbild. Und wie ich schau, die Maid ich fand, so fremd und doch so wohlbekannt. Die schöne Maid, die sputet sich, sie summt ein Lied gar wunderlich. Rinne, rinne, Wässerlein, wasche mir das Linnen rein. Ich ging und nahete mich ihr und flüsterte, »O sage mir, du wunderschöne, süße Maid, für wen ist dieses weiße Kleid?« Da sprach sie schnell, »Sei bald bereit, ich wasche dir dein Totenkleid.« Und als sie dies gesprochen kaum, zerfloß das ganze Bild wie Schaum. Und fortgezaubert stand ich bald in einem düstern, wilden Wald. Die Bäume ragten Himmel an, ich stand erstaunt und sann und sann. Und horch, welch dumpfer Widerhall, wie ferner Äxtenschläge Schall. Ich eil durch Busch und Wildnis fort und komm an einen freien Ort. Inmitten in dem grünen Raum, da stand ein großer Eichenbaum. Und sieh, mein Mägdlein wundersam haut mit dem Beil den Eichenstamm. Und Schlag auf Schlag und sonderweil summt sie ein Lied und schwingt das Beil. Eisen blink, Eisen blank, zimmre hurtig Eichenschrank. Ich ging und nahete mich ihr und flüsterte, »O sage mir, du wundersüßes Mägdelein, wem zimmerst du den Eichenschrein?« Da sprach sie schnell, »Die Zeit ist karg, ich zimmere deinen Totensarg.« Und als sie dies gesprochen kaum, zerfloß das ganze Bild wie Schaum. Es lag so bleich, es lag so weit, ringsum nur kahle, kahle Heid. Ich wusste nicht, wie mir geschah, und heimlich schaudernd stand ich da. Und nun ich eben fürder schweif, gewahr ich einen weißen Streif. Ich eilt drauf zu und eilt und stand, und sieh, die schöne Maid ich fand. Auf weiter Heid stand weiße Maid, grub tief die Erd mit Grabescheid. Kaum wagt ich noch, sie anzuschauen, sie war so schön und doch ein Grauen. Die schöne Maid, die sputet sich, sie summt ein Lied gar wunderlich. Spaten, Spaten, scharf und breit, schaufle Grube tief und weit. Ich ging und nahte mich ihr und flüsterte, »O sage mir, du wunderschöne, süße Maid, was diese Grube hier bedeut?« Da sprach sie schnell, »Sei still, ich hab geschaufelt dir ein kühles Grab.« Und als so sprach die schöne Maid, da öffnet sich die Grube weit, und als ich in die Grube schaut, ein kalter Schauer mich durchgraut, und in die dunkle Grabesnacht stürzt ich hinein und bin erwacht.